Der Volvo XC70 ist ein Volvo im klassischen Stil. Groß, glatt, kantig und ein Kombi. Noch dazu bietet der XC70 erhöhte Bodenfreiheit und ist in Allrad-Version erhältlich. Wobei hier der 2,4 Liter 5-Zylinder Common Rail Diesel zum Einsatz kommt, im Testwagen D4 AWD mit einer Leistung von 181 PS. Das Triebwerk verhilft dem fast 2 Tonnen schweren Fahrzeug zu lebendigen Fahrleistungen und ist zudem akustisch äußerst zurückhaltend. Im Test konsumierte der Volvo bei wenig zurückhaltender Fahrweise 8,1 Liter Diesel auf 100 Kilometer. In Verbindung mit dem tadellos agierenden 6-Gang-Geartronic-Automatikgetriebe, das auch über Schaltwippen zu steuern ist, lässt sich der 4,83 Meter lange Allradkombi sowohl komfortabel als auch sportlich fortbewegen. Auch das Fahrverhalten überzeugt, der schwere Volvo liegt souverän auf der Straße und erweist sich als weder zu hart noch zu weich abgestimmt. Es passt so, wie es ist. Keinen Anlass zur Klage bieten auch die Platz- und Raumverhältnisse. Dank der kantigen Form ist der Kofferraum optimal zu nutzen und bietet von 575 bis 1600 Liter Ladevolumen bei vollkommen ebenem Ladeboden. Der Sitzkomfort ist in beiden Reihen großzügig und komfortabel. Ablagen und Fächer sind ausreichend vorhanden. Ausstattungsmäßig lässt sich Volvo nicht lumpen, fast alles ist möglich, aber doch eine Preisfrage. Neben zahlreichen Sicherheits- und Assistenzsystemen ist jede Menge Komfort im Angebot. Die günstigste Möglichkeit, den XC70 AWD mit Diesel und Automatik zu fahren, kostet 49.950 Euro. Da fehlen aber noch Features wie etwa Einparkhilfe, Regensensor, Winterpaket oder abschaltbarer Beifahrer-Airbag. Somit bleibt der Griff zu Extrapaketen oder den höheren Ausstattungsvarianten Momentum oder Summum, letztere mit Dieselautomatik und AWD um 58.450 Euro erhältlich. Insgesamt erweist sich der XC70 AWD als grundsolide Kombination aus Platz, Komfort, vielfältigen Einsatzmöglichkeiten und Antriebseigenschaften.